Die Familie The family Ich habe eine Familie. I have a family. Meine Familie hat vier Mitglieder. My family has four members. Nicht nur drei Mitglieder. Not only three members. Wer ist das? Who is it? Meine Mutter. My mother. Mein Vater. My father. Meine Mutter und mein Vater. My mother and my father. Meine Eltern. My parents. Das sind meine Eltern. These are my parents. Mein Bruder. Mein Bruder ist klein. Mein Bruder ist klein. Meine Schwester ist alt. Meine Schwester ist alt. Ich mag meine Schwester. Ich mag meine Eltern. Ich mag meine Eltern. Ich habe zwei Omas. Ich habe zwei Grandmothers. Ich habe zwei alte Omas. Ich habe zwei alte Omas. Ich habe zwei alte Grannies. Ich habe einen netten Opa. Ich habe einen netten Opa. Ich bin Mutter. I'm a mother Ich bin Vater I'm a father Ich habe einen Sohn I have a son Ich habe eine Tochter I have a daughter Ich habe zwei Söhne und zwei Töchter I have two sons and two daughters Vier Kinder Four children Ich habe eine große Familie I have a big family Das war's für heute That's it for today Einen schönen Tag noch Have a nice day Good night